Hallo liebe Kinder, hier bin ich wieder vor der Fuhrmannskapelle in Mondabaur, wo heute wieder eine Adventsgeschichte gelesen wird, wie an jedem Abend bis Weihnachten. Komm, wir gehen mal rein. Hallo liebe Kinder, schön, dass ihr wieder heute dabei seid. Wir haben heute den 7. Dezember. Da war ja vor kurzem erst der Nikolaus da. Ich hoffe, er hat euch ordentlich die Stiefel vollgesteckt. Wir hören heute eine Geschichte, wie Jonathan zu seinen bunten Socken kam. Der kleine Engel Jonathan stapfte mit nackten Füßen durch den Schnee. Ihm war kalt und seine Füßchen schmerzten. Er hatte sich verlaufen und fand den Weg zur Himmelsleiter nicht mehr. Nur einen kurzen Ausflug in den Wald hatte er machen wollen und dabei vergessen, sich die Richtung zu merken. Er hätte nun seine goldene Trillerpfeife benutzen können, die sogleich Hilfe schicken würde. Aber das wollte er nicht. Bedeutete es doch für ihn, dass er noch nicht die notwendige Reife besaß, ein Schutzengel zu sein. Und das war sein allergrößter Wunsch. Helfen wollte er, ein Menschenkind beschützen und immer für es da sein. Jonathan war den Tränen nah, als er plötzlich ein jämmerliches Weinen hörte. Er legte sein Köpfchen auf die Seite und lauschte. Da war es wieder. Es musste ganz in seiner Nähe sein. Langsam ging er in die Richtung, aus der das Weinen kam. Er gelangte zu einer Holzhütte, deren Fenster erleuchtet waren. Aus dem Schornstein stieg eine dicke Rauchwolke in den Himmel. Vorsichtig näherte sich Jonathan einem der Fenster. Er schaute in eine warme Stube, in dem ein Feuerchen im Kamin prasselte. In einer hölzernen Wiege lag ein Kind. Es strampelte mit den Beinen und weinte zum Herzerbarmen. Niemand kam, um das Kind zu trösten. Wo war denn nur seine Mutter? Jonathan ging um die Hütte herum und suchte nach ihr, indem er in jedes Fenster schaute. Aber da war niemand. Er musste eingreifen, jetzt. Mit klopfendem Herzen drückte er die schwere Klinke der Tür hinunter und betrat die Hütte. Geschwind ging er auf die Wiege zu und streichelte die tränennassen Wangen des Kindes. Es erschrak, denn die Hände des kleinen Engels waren eiskalt. Doch als es in Jonathans Augen schaute, beruhigte es sich sofort, denn es erkannte seinen Engel. Sorgfältig deckte Jonathan das Kind zu und dann begann er zu singen, so wie er es von seinen Lehrmeistern gelernt hatte. Stille Nacht, heilige Nacht, sang er, alles schläft. Einsam wacht nur das traute, hochheilige Paar. Holder Knabe im lockigen Haar. Jonathan verschluckte sich, er kicherte und dann lachte er frei heraus. Das Kind dort in der Wiege hatte gar keine Haare, geschweige denn Locken. Und sicherlich war es auch kein Knabe, denn es trug einen rosaroten Strampelanzug und es gluckste nun vor Vergnügen. Von Schlaf war nicht mehr die Rede.
Knarrend öffnete sich in diesem vergnüglichen Augenblick die Tür. Eine Frau betrat die Hütte. Sie trug ein Bündel Feuerholz auf dem Arm. »Marie, du bist ja so fröhlich«, rief die Frau, legte das Feuerholz ab und trat an die Wiege. Jonathan verhielt sich ganz still. Doch auch wenn er genau neben der Frau stand, so sah sie ihn doch nicht. Das glaubte er jedenfalls. »Ich wasche mir nur schnell die Hände und dann nehme ich dich«, sagte die Mutter. »Und wir bedanken uns bei deinem Schutzengel, der so schön auf dich aufgepasst hat. Zum Dank lege ich ihm ein paar Socken hin, denn draußen ist es kalt und etwas anderes kann ich ihm nicht anbieten.« Sie griff in einen großen Korb, der mit Wolle gefüllt war, und beförderte ein buntes Paar Socken zutage. Das legte sie auf den Rand der Wiege, dann verließ sie das Zimmer. Jonathan zögerte noch, dann aber zog er die bunten Wollsocken an und machte sich wieder auf den Weg. Nun würde er die Himmelsleiter sicher finden, denn er hatte bewiesen, dass er ein guter Schutzengel sein würde für Marie. Ja, ich hoffe, ihr habt auch alle immer einen so guten Schutzengel an eurer Seite. So, liebe Kinder, das war's für heute. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht und euch hat die Geschichte gefallen. Dann sehen wir uns sicher morgen Abend oder morgen Nachmittag wieder zu einer neuen Geschichte. Tschüss!